Warum dein Übergewicht zum Schnarchen führt? Das ist eigentlich ganz einfach, weiß aber kaum jemand. Es ist nämlich nicht dein Bauchfett und die Tatsache, dass du einfach schwerfälliger im Bett liegst, sondern etwas, was man nicht direkt sieht. Denn der Körper lagert auch immer Fett im Rachenbereich ein. Ja, richtig gehört. Und dieses Fett führt dann logischerweise dazu, dass eben weniger Platz für den Luftfluss ist. Und auch die Muskulatur kann dadurch deutlich schlechter arbeiten. Und das Ergebnis ist dann das Schnarchen. Und das Ganze kann im Worst Case natürlich sogar zu einer Schlafapnoe führen. Hast du gewusst, dass wir auch Fett im Rachen ansetzen? Schreib's gerne mal in die Kommentare.